Ich habe einen braunen Plastikkanister mit Einfüllstutzen gefunden. Wir brauchen aber einen Schlauch. Ihr Schwachköpfe! Bist du bescheuert? Du hast mich gehört, Schwachkopf. Und dein Freund ist auch ein Schwachkopf. Was ist das denn für eine Fotze? Was sucht ihr denn? Sich einen Scheißdreck an. Ihr seid doch zum Ficken zu blöd. Steck dir den Finger in den Arsch und halt's Maul. Russenschuchte! Ich komme gleich rüber. Komm doch rüber, du Pussy! Die tickt doch nicht sauber. Was habt ihr denn gesucht? Ein Haufen Scheiße. Schläuche. Schläuche sind da drüben. Sie will sich nur wichtig machen. Ja und? Scheiß Kanacke! Ich nähe einen Schlauch!